Macht nichts. Geschätzte Damen und Herren, liebes Publikum hier im Weekend in Grenchen und Via. Wie ihr schon gehört habt, erwarten wir die Vorführung von der Schweizer Luftwaffe, eine nächste Vorführung, nachdem der FA-18 So-Display gesehen habt und der Super Puma-Display, nämlich in genau 20 Minuten das PC-7-Team von der Schweizer Luftwaffe, bestehend aus 9 Pilatus PC und in 20 Minuten erwarten wir die Show vom PC-7-Team von der Schweizer Luftwaffe.
Pilatus-Bocker ist jetzt auch in der Luft und auf dem Weg die Fallschirmspringer abzusetzen, die in den nächsten Minuten werden aus dem Flügel rausgekommen und auch eine kleine Vorführung werden machen.